Göweil. I farm it my way. Die Maisernte gilt vielerorts als 5. Jahreszeit und als absoluter Höhepunkt der landwirtschaftlichen Saison. Es ist aber auch eine extrem fordernde Zeit. Alle Maschinen, alle Mitarbeiter und Helfer sind unermüdlich im Einsatz, um die herbstliche Feldarbeit zu bewältigen. Auch beim Gumpi-Team in Osttirol herrscht Ausnahmezustand. 2 Tage lang haben wir den Lohnunternehmer und sein Team für diesen neuen Kurzfilm mit der Kamera begleitet. Wir starten unsere Maisernte-Doku in der Gemeinde Greifenburg im oberen Drautal. Es ist Mitte Oktober. Auf einem kleinen Bauernhof, hoch über dem Talboden, ist heute der Häcksler angerückt. Andi Kraus vom Gumpi-Team ist mit einer Press-Wickel-Kombination im Einsatz, um den gehäckselten Mais zu Rundballen zu pressen. Ein Verfahren, das vor allem in dieser klein strukturierten Region sehr gefragt ist, wie uns Lohnunternehmer Hans Gumpitsch erklärt. Ja, der Maisballen hat halt gegenüber den anderen Formen der Konservierung von Mais den Vorteil, dass er kompatibel mit anderen Siliertechniken ist. Bei uns, die Kleinbetriebe, haben durch die Bank Grassilage-Ballen. Mit derselben Technik können sie den Maisballen transportieren. Mit denselben Geräten können sie den Maisballen auch im Stall dann öffnen bzw. auch in die Fütterung einbringen. Und dadurch hat der Maisballen eigentlich in der kleinstrukturierten Landwirtschaft relativ schnell eine breite Zustimmung gefunden. Hans Gumpitsch zählt heute zu den größten Lohnunternehmen in der Region. Vor 7 Jahren ist er ins Maisballengeschäft eingestiegen. Aufgrund der steigenden Nachfrage konnte er diesen Bereich bis heute immer weiter ausbauen. In der aktuellen Saison ist er mit 6 Maschinen im Umkreis von etwa 200 Kilometern unterwegs. Ja, die Maisernte ist bei uns die Rush-Hour vom ganzen Jahr. Das muss man sich vorstellen, die Maissaison ist maximal 8 Wochen. Und wir haben heuer die besondere Challenge gehabt, aufgrund des verspäteten Frühjahrsanbaues, aufgrund der Witterungsbedingungen im Sommer, haben wir eigentlich konzentriert auf 10 Tage in unserem gesamten Einsatzgebiet den Hauptteil der Maisernte abwickeln müssen. Wenn man sich das in Zahlen vorstellt, wir haben heuer in 10 Tagen mehr Maisballen machen müssen wie vor 3 Jahren in der gesamten Saison. Und das war natürlich eine besondere Herausforderung, die Mitarbeiter, Maschinen und auch unsere Partner gefordert haben, weil da ist einfach rund um die Uhr zu fahren gewesen. Gumpitsch arbeitet mit Press-Wickel-Kombinationen von Göweil. Das Funktionsprinzip ist ebenso einfach wie genial. Das Transportfahrzeug fährt rückwärts an die Maschine heran und kippt den Mais in den Zubringer. Sein Volumen von rund 13 Kubikmetern sorgt für einen großen Puffer, damit die Maschine kontinuierlich arbeiten kann. Ein automatisch geregelter Kratzboden beschickt über 2 Dosierwalzen den Steilförderer. Oben fällt der Mais in die Presskammer, wo er von einem umlaufenden Endlosband zum Ballen geformt und verdichtet wird. Den Durchmesser und die Pressdichte kann Andi am Terminal einstellen. Unter der Maschine verläuft ein Rückführband, das Bröckelverluste auffängt und ohne Verschmutzung wieder zurück zum Steilförderer bringt. Serienmäßig verfügt die Maschine über eine kombinierte Bindung für Netz und Folie. Um die Bindezeiten zu halbieren, kann man aber auch, wie in unserem Fall, mit 2 Rollen Folie arbeiten. Für eine schonende Übergabe fährt der Wickeltisch unter die Presskammer. Die Klappe öffnet sich und der fertige Ballen fällt heraus. Während er vom Doppelarmwickler in Folie gepackt wird, entsteht hinten in der Kammer bereits der nächste Ballen. Für lange Arbeitstage hat die Maschine einen großen Folienvorrat an Bord. Gumpi hat mit einem Träger an der Fronthydraulik nochmal weiter aufgerüstet. Der fertig folierte Ballen wird vom Wickeltisch gekippt und vom Aufsteller auf die Stirnseite gedreht. Das minimiert das Risiko für Beschädigungen und vereinfacht den Abtransport, den hier der Landwirt mit dem eigenen Frontlader übernimmt.
Die Maisballenpresse verfügt über eine eigene Bordhydraulik, welche über die Zapfwelle angetrieben wird. Göweil gibt einen Leistungsbedarf von mindestens 120 PS an. Die 16 Tonnen schwere Maschine will aber auch auf der Straße bewegt werden. Deshalb spannt Gumpi vergleichsweise große Traktoren vor. In unserem Fall einen Steyr CVT 6240. Andi hat die Kombination in Transportstellung gebracht und macht sich auf den Weg zum nächsten Kunden. In der Zwischenzeit wechseln wir auf die andere Seite der Hohen Tauern nach Kaprun, am Fuß des Kitzsteinhorns. Dort ist Hans Gumpitsch mit einer weiteren Maisballenpresse im Einsatz. In Spitzenzeiten ist der Chef auch nach wie vor selbst mit den Maschinen draußen unterwegs. Ganz genau, da tausche ich dann den Schreibtisch gegen die Maschine. Das, was ich an und für sich eigentlich lieber tue. Für das bin ich eigentlich Lohnunternehmer geworden, aber natürlich ab einer gewissen Größenordnung braucht die Administration so viel Zeit, dass ich natürlich mehr im Büro sitze. Aber jetzt natürlich, wenn es Kopf auf Spitz zusammengeht und wir Tag und Nacht im Einsatz sein, dann bin ich selber auch auf der Maschine als Springer. Insgesamt 6 Hektar Mais hat dieser Betrieb angebaut. Obwohl die Pflanzen im Sommer von einem schweren Hagelwetter beschädigt wurden, steht der Bestand gut da. Zum Häckseln ist das Lohnunternehmen Voigthofer mit einem Fendt 942 Vario und einem 3 Meter breiten Anbauhäcksler von Kemper im Einsatz. Die halbe Fläche konserviert der Landwirt im Fahrsilo als Winterfutter für die 45 Milchkühe. Die andere Hälfte wird zu Maisballen gepresst, die dann über die Sommermonate verfüttert werden. Der Vorschub im Silo wäre zu gering, um in der warmen Jahreszeit eine stabile Futterqualität zu gewährleisten. Hans Gumpitsch weist gerade den nächsten Kipper ein. Er arbeitet hier mit einer Leihmaschine, die Göweil zur Überbrückung der Arbeitsspitzen kurzfristig bereitgestellt hat. Ein Kollege in Bayern hat sich eine neue Maschine gekauft. Die Firma Göweil hat mir diese Woche nochmal ausgeliehen, damit ich über die schlimmste Zeit drüber komme, weil heuer die Erntezeit einfach sehr komprimiert ist. Durch den späten Anbau im Frühjahr ist jetzt in alle Richtungen, in alle Ebenen zugleich die Ernte. Und jetzt haben wir in dieser Woche die absolute Rush-Hour. Gumpitsch arbeitet hier mit einer LT Master aus der ersten Generation, die auch nach 13 Jahren noch immer perfekt geformte Ballen produziert. Diese Maschine sieht man, dass sie einwandfrei funktioniert. Das einzige Thema ist, man braucht bei den Einstellungen ein bisschen mehr Fingerspitzengefühl, weil natürlich nicht alle Sachen automatisiert sein und nicht alle Voreinstellungen irgendwo abrufbar sein. Wenn man es dann im Griff hat, also ich habe gestern mit der Maschine angefangen und so nach 50 bis 100 Ballen weiß man die Kleinigkeiten, die Tücken, und wenn man sie dann ordentlich behandelt, dann gibt es ja schöne Ballen. Die fertigen Ballen stapelt Landwirt Michael Egger mit dem Frontlader. Bereits zum 6. Mal hat er das Gumpi-Team für die Maisernte engagiert. Nicht ohne Grund. Nein, wir arbeiten schon lange mit dem Gumpitsch zusammen. Das haut immer gut hin. Und auch wenn der Chef selber einmal nicht Zeit hat, die sind nur ein super Fahrer. Die haben die Maschinen top im Griff, die kennen sich aus, wann was passiert. Die Maschine, die läuft durch, das funktioniert einfach, das harmoniert, das ist top. Nach diesem Einsatz wird Hans Gumpitsch noch einen weiteren Kunden im Salzburger Land bedienen, bevor er am späten Nachmittag zurück nach Osttirol fährt. Genau, wir fahren jetzt dann noch 10 Kilometer weiter zu der nächsten Kundschaft, einem kleineren Betrieb. Und dann fahre ich über die Großglockner Hochhaltenstraße heim auf Osttirol und mache dann heute noch 3 Kunden in Osttirol. Also da muss man schon mit der Maschine 2000 Höhenmeter auf der Straße überwinden. Auf 40 Kilometer Länge ist das schon ein bisschen Ansporn und dann geht es in Osttirol wieder weiter. Bei Gumpitsch dreht sich alles um den Rundballen, nicht nur bei der Maisernte. Viele Landwirte nutzen das schöne Herbstwetter, um den letzten Grünlandschnitt zu silieren. Wir begleiten Mitarbeiter Markus Suntinger, der gerade mit einer von insgesamt 3 Göweil G1 Presswickelkombis im Einsatz ist. Seit 2 Jahren ist er jetzt im Gumpi-Team. Eine Entscheidung, die er bis heute noch keine Sekunde bereut hat. Ja, das war schon mein Kindheitstraum eigentlich, und immer beim Gumpi sein, und deswegen bin ich auch da. Und ja, es ist halt immer Blobwechseln drin. Mit den Leuten passt es auch. Ja, das ist es um und auf. Und mit den Leuten passt, dann gefällt es aber auch da. Die Rundballenpresse G1 ist eine Profimaschine. Ideal für den harten Dauereinsatz im Lohnunternehmen. 30 bis 35 Ballen pro Stunde schafft Markus unter guten Voraussetzungen. Er lobt vor allem die hohe Pressdichte und die exakte Ballenform.
Das funktioniert auch hier im kurzen Herbstgras einwandfrei. Na, das ist perfekt. Man kann nichts sagen, es kommen schöne Ballen raus. Wenn man die anderen Ballen anschaut, von den anderen Marken, dann sind das einfach, ja, als wie irgendwo ausgepresst worden oder halt richtig kompakte Ballen, schöne. Vorgespannt ist hier einer von 2 neuen Steyr Absolut CVT, die mit ihrem goldenen Spezialdesign immer wieder für Aufsehen sorgen. Hans Gumpitsch erklärt, was es damit auf sich hat. Na, die goldenen Traktoren, das war die Idee von meinen 2 Junioren, vom Hannes und von Michael, anlässlich von meinem 50. Geburtstag. Das ist die Gold Edition, haben wir 2 Maschinen in einer ähnlichen Edition angeschafft und die sind eben heuer zu meinem 50. Geburtstag geliefert worden und deswegen gibt es die goldenen Traktoren. Für diesen Einsatz ist der Traktor gut motorisiert. Hier in Osttirol ist das Gelände aber oft sehr anspruchsvoll. Eine gewisse Leistungsreserve gehört da schon zur Pflicht. Die Press-Wickel-Kombi ist mit einer hydraulischen Triebachse ausgestattet. Was man damit alles anstellen kann, das wollen wir uns im nächsten Frühjahr bei einem Einsatz in Hanglagen ansehen. Zurück zu Andi Kraus, der die Vario Master gerade beim nächsten Kunden direkt am Feld aufstellt. Nach gerade einmal 3 Minuten ist die Maschine einsatzbereit. Nur ein Grund, warum Gumpitsch beim Ballenpressen ausschließlich auf die Technik von Göweil setzt. Ja, wir arbeiten mit Göweil eben seit 7 Saisonen mit die Vario Master. Wir haben die Maschine der ersten Generation, die Prototypen der Vario Master vor 7 Jahren als erstes in Einsatz gebracht, haben die dürfen mit Göweil und mit anderen Lohnunternehmern weiterentwickeln. Und wir haben heuer also wieder eine neue Maschine dazu bekommen, der letzten Generation. Und es macht natürlich schon sehr große Freude, wenn man ein Unternehmen als Partner hat, die lernbereit sein und lernfähig sein. Und wenn man dann sieht, wie sich das weiterentwickelt und die eigenen Ideen und Innovationen einfach in die Maschine eingebaut werden. Es gibt kein vergleichbares Gerät, das so schnell einsatzbereit ist. Mittlerweile können wir sagen, nach 7 Saisonen und vielen 10.000 Ballen pro Maschine, auch die Standfestigkeit ist ein absolutes Thema, weil die Kalkulation stützt sich am Ende des Tages auf die Lebensdauer von der Maschine. Da muss man sagen, entspricht die Maschine mindestens dem, das der Hersteller vorgibt. Ich bin der Meinung, dass wir da schon weit drüber sein. Und die Problemlösungskompetenz von der Firma Göweil ist für alle Partner, die ich habe, einzigartig. Also es gibt keine Minute in 7 Tagen, in 24 Stunden, wo die Firma Göweil nicht erreichbar ist. 3-mal haben wir heuer das Problem gehabt, dass wir ein Ersatzteil, das wir nicht auf Lager gehabt haben, schnell gebraucht haben. Dann fährt der von der Firma Göweil uns entgegen und binnen 4 Stunden vor mir wieder. Und das ist genau das in einem Einsatz, wo man so eine kurze Zeit hat, was eigentlich ausschlaggebend ist. Mit 5 eigenen Maisballenpressen zählt Gumpitsch zu den größten Anbietern dieser Dienstleistung in ganz Österreich. Die jüngste Vario Master wurde erst vor wenigen Wochen in Betrieb genommen. Für Andi das Nonplusultra in diesem Segment. Ja, gute Lage mit 600 Ballen ist kein Problem. Wenn die zu verpasst und vorn das wegtragen, sind 600-700 gehen in einen Tag. Und ja, nein, wir sind mit Göweil eigentlich tadellos zufrieden. Und da gibt's in der Hinsicht die Vario Master. Bist flexibel von der Gewicht her, von der Gewichtseinstellung, 80 cm bis 1,40 m. Da machst du fast an jeden Bauern glücklich. Ja. Alle 60 Sekunden spuckt die Maschine einen fertigen Ballen aus. Trotz der vollautomatischen Steuerung hat Andi aber einiges zu tun, um das volle Potenzial auszuschöpfen. Das Wichtigste, dass da hinten keiner was zusammenfährt, der was zufährt. Und halt Folienbestückung, die ganzen Sensoren putzen, schauen, dass alles läuft, alles geschmiert ist. Und einfach der Nachschub passt, sagen wir, funktioniert. Ja. Und halt die Überfahrten halt über. Wir fahren recht weite Strecken von Osttirol bis oben Bad St. Leonhard auf die Back und Südtirol und wir kommen ziemlich weit am Land, ja. Am späten Nachmittag bekommen wir dann eine landtechnische Rarität für unsere Kameras. Einen Steyr 8320, mit dem ein örtlicher Landwirt hier die Maisernte für Gumpitsch übernimmt. Das universell einsetzbare 2-Wege-Fahrzeug stammt aus den späten 80er Jahren. Es war Steyrs Antwort auf die wachsenden Betriebsgrößen und die damit verbundene Nachfrage nach schlagkräftigen Maschinen. Immerhin 320 PS kitzeln Turbolader und Ladeluftkühler aus den 6 Zylindern. Mit knapp 10 Litern Hubraum braucht sich der Geräteträger vor heutigen Großtraktoren nicht zu verstecken.
Auch hier ist ein 3 Meter breiter Scheibenradhäcksler von Kemper angebaut. Ihr habt es wahrscheinlich schon bemerkt, Gumpic hat keinen eigenen Häcksler. Stattdessen arbeitet der Lohnunternehmer bei der Maisernte mit anderen Dienstleistern zusammen. Miteinander statt gegeneinander. So lautet die Devise. Also das ist eine unserer Grundprinzipien. Wir bieten eine Dienstleistung an, in der wir gut sein, in der wir stark sein und wo wir uns auch mit allen parallel weiterentwickeln. Aber wir konzentrieren uns auf die Ballen. Das heißt für uns auf der einen Seite die örtlichen Silierketten, sprich Transport und Maishäckseln, da arbeiten wir mit allen professionellen Dienstleistern in unserem Einsatzbereich zusammen. Wir bieten ihnen an, dass wir mit der Presse kommen und das geht nur in einer gemeinschaftlichen Zusammenarbeit. Man kann nicht gegeneinander arbeiten in diesem Umfeld, wenn man sich das vorstellt. Diese Ballenanzahl, die wir in 10 Tagen heuer bewerkstelligt haben, da hätten wir parallel 6 Maishäcksler und 20 Transportfahrzeuge gebraucht. Das ist undenkbar. Deshalb werden wir auf dieser Schiene bleiben und in Zukunft mit allen professionellen Dienstleistern weiterhin zusammenarbeiten. Es ist bereits dunkel, als wir die Maisballenpresse erreichen. Die gleiche Maschine, mit der Hans Gumpic noch am Vormittag in Kaprun unterwegs war. Inzwischen wurde er von einem Mitarbeiter abgelöst. Zu Stoßzeiten muss die teure Technik laufen, manchmal auch rund um die Uhr. Das geht nur, wenn das komplette Team mitspielt. Die Mitarbeiter sind eigentlich unser größtes Kapital. Für uns sind die Mitarbeiter, die Stammmitarbeiter, die wir seit Jahren hegen und pflegen, das Wichtigste und auch in der Planung das ganze Jahr. Die wissen, dass wir in dieser Zeit alles geben müssen. Wir in der Familie müssen das vorleben. Das heißt also, mehr wie 2-3 Stunden Schlaf geht sich da einfach nicht aus. Das ist für mich und für meine Kinder, die in der Firma arbeiten und die Schwiegerkinder, ist es so. Also da geht das Licht bei uns nie aus und einer muss auch immer erreichbar sein. Dafür stehen wir und dafür halten auch die Mitarbeiter zu uns. Und das ist natürlich unser großer Vorteil, wenn man ein Team hat. Deswegen heißen wir ja Gumpi-Team. Wir haben ein Team, das miteinander spielt. Der nächste Tag. Wir schauen am Betrieb der Hans Gumpic GmbH vorbei, wo heute der Mais von den eigenen Flächen für den Futterhandel zu Rundballen gepresst wird. Auch hier ist wieder Andi mit der neuen Variomaster im Einsatz. Die variable Presskammer liefert für jeden Kunden die passende Portionsgröße. Wir machen Ballen von 80 cm bis 1,40 Meter, von 500 Kilo bis 1500 Kilo. Und bei uns gibt es kleine schafhaltende Betriebe, die in der Lämmermast einen Maisballen brauchen, der 500 Kilo schwer ist und damit 14 Tage auskommen. Und es gibt andere Betriebe, die sagen, sie brauchen in der Ration 1400 Kilo Mais pro Tag und dann füttern sie einen Ballen pro Tag. Auf dem Wickeltisch wird jeder Ballen genau gewogen. Ein Drucker erstellt selbstklebende Etiketten mit Datum, Uhrzeit, Laufnummer und Gewicht. Ideal zur Dokumentation und für die spätere Abrechnung beim Verkauf der Ballen. Der Futterhandel macht aber nur einen kleinen Teil des Geschäfts aus. Die meiste Zeit sind die Maschinen beim Lohnpressen unterwegs. Seine Wurzeln hat Gumpic in der Landwirtschaft. Seit Jahrzehnten hält die Familie am Betrieb in Dölsach Milchkühe und Mastrinder. Für den eigenen Viehbestand wird parallel ein Fahrsilo mit gehäckseltem Mais befüllt. 2 Radlader von Liebherr sorgen für die nötige Verdichtung. Einer davon wurde erst vor kurzem neu angeschafft. Ja, der neue Lader, der ist gut, gleich wie der alte, fällt überhaupt nichts. Und ja, 3 Tonnen Sparer ist er und 40 PS mehr ist halt der 6-Zylinder und kein 4-Zylinder mehr. Da fährt mein Berg auf mal viel schneller als bei meinem alten. Ja, beide Radler sind das ganze Jahr voll in Einsatz. Neben dem Silowalzen laufen die beiden Radlader auf der eigenen Kompostieranlage, im Erdbau und im Winterdienst. Damit ist eine gute Auslastung sichergestellt. Über 4000 Betriebsstunden hat der erste Radlader bereits auf der Uhr und das nach gerade einmal 2 Jahren. Am Ortsrand von Lienz werden gerade die Versuchsflächen gehäckselt. Eine Kooperation mit Saatgutfirmen, die Rückschlüsse über das regionale Potenzial der verschiedenen Maissorten zulässt. Im Einsatz ist ein Claas Jaguar 850 vom Lohnunternehmen Winkler aus Nikolsdorf.
Für den Abtransport sorgen die eigenen Fahrer mit großen Containern und Hakenliftanhängern. Von jeder Fuhre nehmen Michael Gumpitsch und sein Vater eine Probe, die anschließend im Labor ausgewertet wird. Gleich nebenan ist Mitarbeiter Daniel Meyer mit dem zweiten goldenen Steyr Absolut CVT im Einsatz, um die abgeernteten Maisflächen mit einer Zwischenfrucht zu bestellen. An der Fronthydraulik arbeitet ein Grubber. Hinten angebaut ist eine 3 Meter breite Pöttinger Aerosem, die Gumpitsch auch für die Getreide- und Maissaat verwendet. Es sind diese Tage der letzten Feldarbeit im Jahr. Tage, an denen alle Maschinen, alle Mitarbeiter und Helfer im Einsatz sind. Tage, die jeder Landwirt und jeder Lohnunternehmer kennt. Tage, die allen Beteiligten viel abverlangen, aber auch viel zurückgeben. Für Hans Gumpitsch und sein Team ist es mehr als nur Arbeit. Es ist eine Lebenseinstellung. Wir bewegen Sachen, die nicht alltäglich sein. Wir bewerkstelligen Arbeiten, Herausforderungen, die nicht alltäglich sein, und das mit einem Team, die auch nicht alltäglich sein. Also wir sagen immer, wir seien speziell. Andere täten sagen, wir seien verrückt. Wir sind speziell, auch das gesamte Team, auch alle Mitarbeiter, und die freuen sich, eine Arbeit zu machen. Da wird nicht auf die Uhr geschaut, wann sind wir fertig, sondern da geht es um das gemeinsame Ziel, eine Arbeit, eine Dienstleistung zu machen. Und wir sind Dienstleister natürlich mit Leib und Seele. Für uns gehen spannende Drehtage in Osttirol zu Ende. Für das Gumpi-Team gibt es nur eine kurze Verschnaufpause. Wenn ihr dieses Video seht, dann sind die Männer schon wieder im Winterdienst unterwegs. Auch hier gibt es viel Neues zu berichten. Für uns war es sicher nicht der letzte Besuch. Abonniert am besten gleich unseren YouTube-Kanal, wenn ihr auch in Zukunft keinen neuen Beitrag mehr verpassen wollt.